I couldn't be more in love. I'm everything I've ever thought I'd never thought I'd be. I'm a robber, a wicked sparrow. Mitten auf der Bühne, ins Gesicht hat er mich gespuckt. Aber doch nicht absichtlich. Sie will mir sagen, dass es keine Absicht war. Hätte ich die Spucke irgendwie aufbewahren können, ich würde sie dir zeigen. Willst du wirklich behaupten, dass er einfach da stand und dir mitten ins Gesicht spuckt? Hättest du ihn für den mitten rein? Die Spucke hat er mit in den Sketch verarbeitet. Er stand zum Beispiel auf der Bühne, sah eine Nase über meine Nase. Und dann sprach er absichtlich lauter Wörter, die mit einem T begannen. Tierische Träume, tyrannischer Teller, trüffelnde Täterländer. Ich weiß gar nicht, als gab Abende, da dachte ich, ich ersaufe, ich weiß gar nicht nur so viel Spucke. Er ist ein, wenn man von New Jersey, du kannst von Glück reden, wenn ich einen Richte von der Weile hier begleite. Zum Bericht gewinne ich sogar, ich bin ein Richte von der Weile. Sei das auch kein, ich bin vielleicht verrückt, aber du bist Zenit, weißt du was das ist? Ich gewinne kein Stichwort mehr. Verrückt ist, wenn ein paar Schrauben locker sind. Aber Zenit, wenn die Kante, kommt im Allrecht, oder sie kommt wieder das Spucken und dann das Stupsen. Ich kenne seinen Fachplan. Entschuldigung, Sie bitte. Es tut mir leid, dass wir die Probe aufhalten. Aber wir haben ein ernstes Problem. Der Mann, mit dem ich arbeite, ist ein Verrückter. Aber wir sind uns nie näher gekommen. Onkel Willi. Wenn du mich jetzt küsst, ist der ganze Plan im Eimer. Kein Kuss. Ehrenwort.